Hallo, mein Name ist Michael Pfeiffer. Also auf diesem Wege Musikerinnen und Musiker hier in Osnabrück, um eine Band gründen zu können. Also ich bin Autodidakt, bin in Bad Essen groß geworden, genau genommen in dem kleinen Dorf Brockhausen bei Bad Essen. Das kennt wahrscheinlich kein Mensch, dieses kleine Dörfchen. Ich lebe mittlerweile in Bielefeld, seit sechs Jahren. Gitarre spiele ich, also gut, akustische Gitarre, E-Gitarre und eine Mandola habe ich seit gut anderthalb Jahren. Mein Ziel ist es hier in Osnabrück zu beginnen zu wollen und nicht in Bielefeld. In Osnabrück ist es viel schöner, es ist musikalischer, die Möglichkeiten als in Bielefeld. Hier ist eine Oase und in Bielefeld haben wir eine Steppe. Also meine Grundidee ist, ich möchte gerne mit Streichern arbeiten. Den Durchstreicher, das ist mein Gedanke, meine Idee, wird das Ganze universeller. Ich suche Cello-Galgebratsche, Klavier, Gesang, Gitarre. Ich suche Menschen, die in die Musik, die ich mache, es gibt ja die Demo-Aufnahmen, die können sich da gerne anhören. Die sagen, das hört sich doch prima und toll an. Menschen, die das Herz für Musik haben und die auch eine gewisse Leidenschaft haben und auch gewissen Ehrgeiz auch da haben. Diese Menschen suche ich, ja. Ich wollte mal diesen Weg wählen, um vielleicht ein bisschen mehr Aufmerksamkeit zu bekommen und vielleicht ein bisschen was von mir zu erzählen, wer ich bin und die Menschen da draußen wissen, was das denn für ein Typ überhaupt ist. Ich suche Musikerinnen und Musiker hier in Osnabrück zur Gründung einer Band. Und das Alter und wie alt ihr seid oder wie jung ihr seid, das ist also egal. Wichtig ist einfach die Leidenschaft, die ihr mitbringt, eben für die Musik. Und dass ihr das, was ich aufgenommen habe, meine Demo-Aufnahmen auch schön findet. Und ich würde mich freuen, wenn ihr euch über meine E-Mail-Adresse, über den Link, den ihr dann sehen bitte, eben bei mir meldet. Und dass wir dann in Kontakt reden können. Das wäre super. Und ich würde mich freuen, wenn ihr euch über meine E-Mail-Adresse habt.